Na, hat Ihr Partner vergangene Nacht wieder einen kompletten Wald niedergesägt und Sie dabei wachgehalten? Wenn Sie endlich ohne Ruhestörung durchschlafen möchten, setzen Sie am besten auf diesen Schnarchstopper mit Biofeedback-Impuls. Das praktische Gerät im modischen Uhrendesign ist dank umfangreichem Zubehör sofort nach dem Auspacken einsatzbereit. Medikamente, Operationen oder Nasenklemmen können Sie vergessen. Der kleine Schnarchstopper wird vor dem Schlafen einfach wie eine Uhr am Handgelenk befestigt. Sobald der Akustiksensor Schnarchgeräusche über 65 Dezibel wahrnimmt, sendet er einen leichten elektrischen Impuls, der den Schlafenden dazu bewegt, die Liegeposition zu ändern. Schon stoppt die Lärmbelästigung. Auch eine Wohltat für den Schnarchenden selbst. Er atmet freier, schläft besser und wacht morgens ausgeruhter auf. Also, sichern Sie den häuslichen Frieden und bestellen Sie den Schnarchstopper noch heute.